Musik Mein Name ist Erik Witt. Ich arbeite für die Firma Wackershauser in Kirchheim bei Stuttgart. Momentan sind wir in Wendlingen und verlegen hier Versorgungsleitungen für Wasser und Gas. Musik Seit Februar 2020 hat uns die Firma Caterpillar den M318 zum Testen zur Verfügung gestellt und seither arbeiten wir mit diesem Gerät. Meine Vorausforderung ist auf jeden Fall die Sicherheit meiner Kollegen auf der Baustelle und den Anwohnern. Musik Da haben wir natürlich mit dem M318 Caterpillar mit der 360-Grad-Kamera gute Voraussetzungen, diese auch zu erfüllen. Musik Musik Ja, der Vorteil an dem Mobilbagger M318 ist, dass ich meine Joystick programmieren kann auf meine Bedürfnisse und ich mich anmelden muss vorher mit einem persönlichen PIN-Code. Das ermöglicht natürlich auch meinen Kollegen, die mich dann vertreten oder die das Gerät fahren, eigenes Profil zu hinterlegen und es dann so entsprechend abrufen können. Ganz großer Vorteil der neuen Generation ist die elektrohydraulische Vorsteuerung, die mir ermöglicht, exakte Planilien herzustellen. Musik Die Kabine, die übernommen worden ist von dem Kettenbagger, ist räumiger, größer, vor allem ruhiger. Man hat mehr Platz. Die Bedienbarkeit ist einfacher geworden durch das neue Touchscreen-Display. Man kann sämtliche Funktionen im Bagger über das Display tätigen, sodass man sonst weniger Knöpfe im Bagger hat, die man bedienen muss. Die Bedienbarkeit ist um einiges leichter geworden. Der Sitz zum Beispiel ist auch hervorragend. Man kann wirklich Stunden durcharbeiten, ohne Ermüdungserscheinungen zu bekommen. Musik Tägliche Wartung bei dem M318 ist problemlos. Alle Wartungspunkte sind leicht zu erreichen. Ölwechsel zum Beispiel ist überhaupt kein Problem. Die Filter in der neuen Generation sind so gut konstruiert, dass man die wirklich leicht wegbekommt. Für mich ist das der beste Bagger, den ich bisher gefahren habe. Es macht morgens Spaß einzusteigen und man kann abends aussteigen, ohne kaputt zu sein hier. Ein geiler Bagger. Musik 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 Musik